So, das gehört auch zu so einer Zeit, wenn eine Hündin säugt. Dann wird ganz vorsichtig ein bisschen die Stellen abgetupft, wo die kleinen Räuber dann doch ganz schön rumrupfen. Und dann gibt es ein bisschen Salbe, eine Manuka, also Honigsalbe. Die geben wir jetzt vorsichtig auf die kleinen Stellen. Das ist für den Welpen unschädlich. Der Hündin tut es einfach nur gut. So, da ist noch eine kleine Stelle. Und im Übrigen hat sie sich das ja auch verdient, ein bisschen vor dem Kamin zu entspannen.